Tag Yours mechanische Gaming-Tastatur. Könnte sich dieses Quartz Mechanical Keyboard mit magnetischer Handgelenkauflage für dich lohnen oder nicht? Darum geht es im heutigen Video. Das Amazon-Angebot dazu werde ich dir auch unten in der Videobeschreibung verlinken. Für eine mechanische Gaming-Tastatur liegen wir hier in etwa im mittleren Preisbereich. Sie hat die typische Beleuchtung, die bei Gaming-Zubehör natürlich nicht fehlen darf. Vorteilhaft ist der Aspekt, dass es eine ergonomische mechanische Tastatur ist. Also da wird auch darauf geachtet, dass sie angenehm in der Verwendung ist. Außerdem haben wir eine breite Kompatibilität, kann zum Beispiel PC, Laptop, Xbox, PS4, PS5 verwendet werden, also für viele Geräte im Endeffekt. Und genau, so wir können uns gerne ein paar Eigenschaften hier auch noch genauer anschauen. Sie bietet zwei einstellbare Winkel, das ist auch sehr, sehr cool. So kannst du mal so ein bisschen gucken, was halt beim Zocken für dich angenehmer ist. Eine magnetische Handgelenkauflage hält ihre Hände in der natürlichen Position und minimiert Ermüdungserscheinungen bei längerem Gebrauch. Auch der Aspekt ist nicht zu unterschätzen. Gerade bei einer längeren Gaming-Session ist das natürlich durchaus ein Vorteil. Praktische Multimedia-Tasten haben wir hier auch, lineare rote Schalter, eine hochwertige Tastatur, die speziell für Zocker oder auch für Büroarbeiter entwickelt wurde. Bei beiden Sachen kann das ja mal ein bisschen länger dauern, ja. Die roten Schalter gewährleisten präzise Eingaben, geringes Rauschen, leichtes Berühren und extreme Haltbarkeit mit einer langen Lebensdauer. Ja, die breite Kompatibilität habe ich auch schon angesprochen und außerdem ist es eine coole Geschenkidee für Gamer oder Technikfreunde. Ja, meiner Ansicht nach ein faires Angebot, die Tag Yours mechanische Gaming-Tastatur. Ob es für dich das passende Exemplar ist, kannst du natürlich in Ruhe alleine beurteilen. Das Amazon-Angebot zur Tastatur verlinke ich dir auch unten in der Videobeschreibung. Vielen Dank für deine Aufmerksamkeit. Ich hoffe sehr, dass ich dir mit meinem Video weiterhelfen konnte. Alles Gute. Ciao.